So, nicht das, wir machen noch ein Gefühl. Ich finde Onkel Uli, der hat morgen Geburtstag. Sag mal was, sag mal herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Das hört man nicht. Doch, sag mal laut. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, Uli. Du auch bin? Nee. Ja? Nein? Okay. Der wird 50, der Onkel Uli. Fünfmal so alt wie du. Ich will auch mal halten. Du wirst auch mal halten? Ja. Nein, halt mal. Halt mal auf mich. Hast du's? Ja. Alles Gute zum 50. Geburtstag. Ende. Ach ja. Dann drücken wir auf Ende. Nein, ich drücke. Mach mal auf Ende. Mach mal auf Ende. Du musst uns auch mal halten. Alles Gute zum Geburtstag, Uli. Tschüss.